zurück bei Fallout 4. Was hast du vor? Was hab ich vor? Im Prinzip, Piper, net viel, außer vorm Tisch festhängen. Der Earl Sterling-Fall. Earl ist eines Tages aufgestanden und einfach verschwunden. Seitdem hat ihn keiner mehr gesehen. Ja, das werden wir uns dann einmal anschauen, wo der Mann hin ist. Du hast wirklich eine Menge durchgemacht, was? Ich hoffe, dass du und Nick dieses Monster finden. Ellie, ich dät net immer en Rock hinten aufziehen. Ich mein, bei einem hübscheren Schlüpper dät ich sagen, okay, aber so nicht. So wirkt es eher unästhetisch, Madame. Was wollt ich jetzt sagen? Ja, wir werden da en Nick noch net mitnehmen. Absolut noch net. Mit dem Nick hab ich mehr vor. Ich wollte nicht, dass Ellie es hört, aber dir sollte ich es sagen. Ja, bitte, Nick. Alles, was ich über Kellogg herausgefunden habe, ist schlimm. Er ist mehr als nur ein Söldner. Er ist ein Profi. Schnell, sauber, gründlich. Hat keine Feinde, weil sie alle tot sind. Bis auf dich. Zu 90 % ist das unser Mann. Es ist nicht nur sein Aussehen. Auch die Vorgehensweise ist ganz die seine. Ein Baby mit einem kleinen Team zu entführen und ein Elternteil am Leben zu lassen? Das bekommen nur wenige Söldner im Commonwealth hin. Na, wenn das so ist, mein Freund. Wisst ihr, an was mich die Gebäude da hinten erinnern, wenn du das so von der Weiten anschaust? Wie PS1-Spiele, schau mal. Da. Warte mal ganz kurz. So, ich hör nämlich auf dem Kopfhörer nix. Wären wir. Halt die Augen. Sehen wir uns etwas um. Kellogg muss irgendwas zurückgelassen haben. Richtig. So. Sehen wir uns. Kommt dir der Laden auch verdammt klein vor? Bei Kellogg hätte ich was Größeres erwartet. Meistens braucht man nicht mehr. Also ich bin da sehr bescheiden im Übrigen. Ich brauch eigentlich, wart einmal kurz, ich muss die depperte Scheiß-Uniform ausziehen. Hab ich nix Gscheits mit heute? Nö. 30-10-2. Wir ziehen ihrer den Schas an. Haben wir net? 11. Reduziert den durch Menschen verursachten Schaden um 15 %. Den ziehen wir an. Hier ist nichts. Hast du dir den Schreibtisch... Schaut ja nicht so deppert aus, aber der Minuteman-Hut passt irgendwie nicht dazu. 30-10-10. Da können wir das auch anziehen. Und angesehen? Kleinig. Kleinig. Frau von Welt, da muss alles zusammenpassen. Ha. Auch eine Möglichkeit, einen Raum zu verstecken. Gell? Da schaust du, wa? Was ist denn da herin? Nix. Lauter Schas. Hä? Cool. Gwyneth Stout. 44er Patronen und Zigarren. San Francisco Sunlights. Interessante Marke. Das allein hilft uns aber nicht. Irgendwelche Vorschläge, Nick? Was ist mit Dogmeat? Ein Commonwealth-Köter wie er kann den Geruch von Leuten über Meilen hinweg aufspüren. Warum holst du ihn nicht und lässt ihn mal schnüffeln? Vielleicht kann er die Fährte ja aufnehmen. Bevor du dich auf den Weg machst, ich weiß, dass das was Persönliches ist. Wenn du dich Kellogg allein stellen willst, sag das einfach. Außerdem hast du schon reichlich Gesellschaft. Wir können ja nicht alle das Commonwealth nach einem Mann absuchen. Mach's gut, Nick. Wir sehen uns hoffentlich wieder. Sicherlich. Wenn du zurück bist, will ich deinen Kleinen mal kennenlernen. Viel Glück. Wenn du Hilfe brauchst, sag mir einfach Bescheid. Sehr gut. Mit Nick werren ma lang unterwegs sei. Wir haben ja die Ranger-Rüstung. Wart amal, wo is denn der jetzt gewesen, bitte? Ranger Mask, Ranger Helmet. Aha, aber en Mantel haben ma net, oder was? Oder die Hosen? Da is sie. 8056. Wie schaut denn das aus? Ja, wart amal, da tan ma aber die Rüstung weg. Das da. Na, Mädel, was tust denn? Mach mich net fertig. Blitzbirn. Ah, da is sie. Die Fallout New Vegas Rüstung. Gut. Ja, komm her. Dogmeat, schnüffel mal da dran. Bring mich zu ihm, Junge. Bring mich zu Shawn. Wow, also jetzt werren ma fett, ja, abfetten. Wie die fetten Fetten. Na! Ich wollt das machen. Ich warte nämlich noch auf eine Gesprächsoption mit der Piper. BZW, die Piper haben ma eh bald amal im Sack. Was? Im Sack? Na gut. Na jo. So, folgen wir einfach mal Hundefleisch. Hundefleisch! Und in Vault 81, wart amal, wie viel Kronkorken haben ma denn schon? 1400, viel zu wenig. Wir brauchen mindestens amal 4500 für die Waffe, die ich will. San Francisco Sunlights. Kelloggs Lieblingssorte. Bingo. Wir müssen zusammenbleiben, Kumpel. Wenigstens bis wir Kellogg finden. Gut, Junge. Schnappen wir uns den Kerl. Er is so putzig. Wann sei KI zeitenweise relativ dämlich is. Naja. Programmierung am Arsch, wie man so schön sagt. Ich hab 60 nur. Mein Aufnahmeprogramm is Cyberlink, das nimmt nämlich relativ finster auf. Ihr seid echt fies. Wow, also der war jetzt elegant. Wow, also diese Waffe is ja was Geiles. Ich hab mich verliebt. Wenn diese Waffe eine Frau wär, würd ich sie heiraten. Schlagen, Blue. Gell, Piper, du schaust, wa? Aber wart einmal. Hey, sag einfach Bescheid. Ich hab e Idee. Dirndl. Wir werden jetzt aus dir einfach einmal was, eine Wildkatze machen, wie man so schön sagt. Was können wir denn ihr anziehen? Ah, kriegt sie den Scheiß. Dann kriegt sie da e bissel was. Vielleicht halten's dann mehr aus, die Begleiter. Ich weiß es nicht. Rechtes Bein brauchen die. Wo haben wir ein rechtes Bein? Da. Milizhut. Bescheid. Was könnte man daraus machen? Wow. Komm mal. Ja, Hund, ich muss ja meinen Begleiter ausstatten. Nö, schaut aber schon aus gleich, die Frau. Jetzt braucht man eigentlich nur mehr e gute Waffe für die Piper, für die gute. Was is denn da herin? Nix. Nemm ich mal an. Nein. Nein. Hä? Drei Stimpacks, immer gut. Braucht man. Wir sind wohl auf der richtigen Spur, was? Blutiges Verbandszeug. Eine gute Fährte für Dogmeat. Also, wo ist er wohl hin? Ich brauch deine Nase, um Kellogg zu finden, Junge. Gut, Junge. Schnappen wir uns den Kerl. Ja dann, Abmarsch, Kelloggs, ja. Kellogg's, das intuitive Frühstück für Andersdenkende. So. Ui, da werden wir wieder fett abfetten mit Erfahrungspunkte. Pipes? Ja, wennst so blöd bist, Piper. Naja. Oh na. Oh, das war jetzt, autsch! Du Töle, du Schierche. Noch einer? Noch was? Noch was Dickes? Nö. Na komm, Hund. Sehr brav, mein Freund. Na komm. Ah ja, im Übrigen, privat bin ich eigentlich... Hey, Dogmeat hat eine Spur. Siehst du was? Noch nicht, Piper, noch nicht. Ah. Eine Attrappe, was? Sehr schlau. Da is nix. Dann werden wir da weitergehen. So. Genießt die Mucke, die is saugeil. Wir wussten einfach nicht, wann Schluss ist, oder? Richtig. Wir sollten ja bald einmal, es sollte ja bald einmal Dings aufploppen, wenn ich mich recht erinnere. Na, helft's mir. Wie heißt's? Nuka-World, genau. Feurig. Was für eine... Hinten in den Arsch. Okay, die Waffen müssen wir noch ein bissel verstärken. Die bringt uns so net viel. Maximiert. Oh, 84. Auch nicht schlecht. Oh, der ist legendär. Wirst du die Pipe in Ruhe lassen? Sacknase. Gut, wir müssen wieder zu unserer Schlampe greifen. Das ist diese da. Auf Nimmerwiedersehen. Wie er sich gleich eingerollt hat, ha? Ein Einringler, ist das trotzig. Oh. Sieht mir kein Tag älter als 199 aus. 199,2. Du geile Gurgel. So. Das ist ein Spiel. Und Entschuldigung meine Ausdrucksweise, ich bin leider so. Was war? Lieber verziehen sollen. Richtig, Piper. Bekannter Söldner. Anwendung extrem. Oh mein Gott. Glaubst du, das war Kellogg? Das war bestimmt Kelloggs, das Frühstückchen. Angreifer. Waffen unverz... Was haben wir denn hier? Fehler. System fehlerhaft. Oh. Was warst du das? Zerreißen, zerfetzen, zerschlagen! Ich glaub, wir werden müssen die Waffen mit ein bissel mehr Schaden ausstatten. Kellogg ist noch immer da draußen. Wir müssen ihn finden, Junge. Warte mal. Hat's da net einen zerreißert? Da is er. Wo is der Hund? Ah, da vorn, schau. So, da. Können mer die Waffe, glaub ich, mal wegstecken. Ah, der nächste Fetzen. Was meinst du, Junge? War das unser Mann? Aber na, Peipsen. Mensch, ist der Hund dusselig. Na komm, ich bin ja hinter dir. Brav. Und wenn mer vom Kellogg's weg san, müssen mer in des Gebäude. Kurzer Augenblick. Wir werden jetzt a andere Kaliber auffahren. Und zwar Fallout New Vegas lässt grüßen. Saugeil. Kummt aa noch dran. Sind wir hier richtig? Ist er da drin, mein Junge? Es ist soweit, oder? Kellogg ist hier. Okay, Blue. Das machen nur wir beide. Dogmeat hat sich eine Pause verdient. Richtig, Peipsen. Diesen Arsch werden wir uns jetzt holen. Das war's dann wohl für dich. Müssen der Piper dringendst andere Waffen geben. War Machine. Hey, da draußen ist was. Ah, da hinten. Jetzt muss ich aber mal anfangen, mir ein bissel was auf die Dings zu legen. Warte mal. Dann mal da her. Wo hab ich dich? Dann mal da her. Dich hau ich da her. Dich hau ich da her. Eich hau ich da her. Und dich, mein Freund, hau ich da auf. Es gibt Ärger. Aber Wir haben sie wohl verjagt. Nö. Ein Geschützturm. Naja. Aber der verdammte Geschützturm funktioniert auch nach 200 Jahren noch. Ja, Piper, das nennt man dann wohl falsche Technik. Okay, rein da mit uns. Okay, eine andere Waffe, bitte. Was können mer denn nehmen? Wir probieren die jetzt einmal. Ist da jemand anwesend? Ich habe Sie geortet. Bingo. Schusswaffen, cool. Feindliche Präsenz. Ich bin mal gespannt, wie lang die Piper jetzt länger aushält mit der ganzen Rüstungskacke. Naja. Naja. Unverzüglich Kellogg melden. Primärsektor. Die ist scheiße. Die müssen wir herrichten. Da ist was. Hast du das gehört? Warst du das? Du Trampe, steh mir nicht im Weg. Mei, die Begleiter da in dem Spiel, die gängen mir auf die Nerven. Ah, fuck! Wunde, Kopfwunde. Ein Terminator, ha? Erleide Schaden. Denen haben wir's gezeigt. Damit du weißt, wie scheiße Terminator 6 war. Und der Film war scheiße. Jetzt hab ich nicht geschaut, was ich da jetzt gekriegt hab. Fuck.